Die zwei haben sich angeschaut und giggelt vor Lachen. Nur der Kater Budi hat das überhaupt nicht lustig gefunden. Welcher Kater geht schon gern ins Wasser? Sie sind flutschnass ans Land gekrochen. Und der halbe Wald hat ihnen zugeklatscht. Der Igel, das Eichhörnli, die Bären, die Füchse, der Dachs, die Hasen und natürlich auch die Elefanten. Das ist, denke ich, eine andere Geschichte. Aber die Hasen, die haben einen Hasentanz gemacht vor Freude. Der Bär Balduin, der älteste der Bewohner im Wald, hat sich bei diesen drei Künstlern bedankt. Es so etwas Lustiges haben sie schon lange nicht mehr gesehen. Wisst ihr, was ich lustig finde im Zirkus? Ja, Glöhn. Babsi und der Butzel sind in ihrem Garten und haben die schönen Blumen angeschaut. Jeder Tag ist anders und immer haben sie wieder etwas Neues entdeckt. Schmetterling, Käfer, Bienchen, Flüge und auch Mariakäferli haben sie gefunden. Habt ihr auch schon mal Mariakäfer gesehen? Zählt doch mal Punkte auf den Flügel. Mir bringen die lustigen roten Käfer mit diesen schwarzen Punkten immer Glück. In dem Garten hat es natürlich noch andere Tiere. Eins mit ganz, ganz viel Füßen. Wo ist er jetzt, der Tausendfüßler? Ich sehe ihn ja gar nicht mehr. Schau, der hat sich unter dem Kopfsalat versteckt. Auf einmal hat der Butzel eine Idee gehabt. Weisst was? Wir zählen doch einmal alle Tiere im Garten. Genau. Wer die meisten findet, hat gewonnen. Hey, ich habe schon 5 Schnecken auf dem Salat gefunden. Auch der Kater Budi hat schon einen Schmetterling gefunden, der mit ihm gespielt hat. Das Suchen hat langsam hungrig gemacht und darum sind sie am Boden gehockt und haben ihr Honigbrot gegessen. Vor ihr hat es schöne Rosen gehabt. Ja, die hat der Butzel nämlich gepflanzt, damit er der Babsi eine Rose schenken kann. Im Garten der Babsi hat es nämlich keine gehabt. Schau mal, Butzel, auf dieser Rose hat es ganz viele Blattläuse. Ui, da muss ich aber etwas dagegen machen. Ich frage mal den Bär Balduin. Der hat immer eine Lösung parat. Oder wir erzählen den Läusen einen lustigen Witz, dass vor Lachen grad runterfallen. Haha, schau du jetzt lieber. Sonst verlierst du noch bei der Suche nach Gartentierli. Ih! Was ist? Hast du ein Monster gesehen? Schau mal! Ich sehe nichts. Doch, schau! Ah, das Ding da auf 8 Beinen, das ist doch harmlos. Das ist, denke ich, eine Spinne und die ist grusig. Schau, da unten ist ein Regenwurm. Den finde ich viel grusiger. Der kommt immer, wenn's regnet. Aber jetzt regnet's doch gar nicht. Ja, schon nicht. Aber kennst du das Regentanzlied? Hey, ja klar. Komm, tanz mit. Die Suche nach diesen Gartentierli hat ihnen ur Spass gemacht und es war ihnen auch gleich gewesen, wer am Schluss mehr Tierli gefunden hat.